Ja, hallo auch von mir. Ich sehe euch nicht. Du hast mir leider, wir wurden vorhin vorgewarnt, dass es besonders cool ist, mit der Nebelmaschine so rauszulaufen. Und ich war perfekt im Nebel. Ich war auf die Sekunde genau. Und jetzt ist sie nicht nochmal losgegangen. Naja, was soll ich sagen? Ja, ich freue mich so sehr, hier zu sein. Es ist fantastisch. Und habe euch zwei Texte mitgebracht, weil wir viel Bühnenzeit haben. Und ich dachte, dann kann ich seicht einsteigen, euch ein bisschen kennenlernen. Ihr mich, ich euch eigentlich gar nicht. Ich habe keine Ahnung, wer ihr seid, aber es interessiert mich auch nicht. Und am Anfang beginne ich mit Lyrik und am Ende kommt Prosa, um meine Range an Dingen, die ich tue, auch so ein bisschen zu präsentieren. Ich habe ein Gedicht über die Worte Spill the Tea geschrieben, aber nicht so lustig, wie ihr jetzt denkt. Wir werden nicht lästern. Es ist Lyrik, es wird jetzt ernst, es wird schön, es wird, also ich hoffe. Und was Spill the Tea alles oder auch nichts sein kann, habe ich erörtert und es geht wie folgt. Ich spüre, wie meine Hände sich wärmen am Tee, über den wir gerade reden, während er kalt wird. Meine Zeigefingerspitze wickelt den Teebeutelstrick geschickt um sich selbst, bis die andere Hand gebraucht wird, um zu helfen, sich daraus zu lösen. Du lächelst. Der Tee wird leerer. Und es tanzen federleichte Worte umeinander her, weil sie wissen, was passieren wird. Wir lächeln, weil wir wissen, was passieren wird und schauen uns auf die Fingerspitzen, dann in die Augen. Da ist das Gefühl. Ganz vorne in den Fingerspitzen deine und meine, die sich mittlerweile gegenseitig erkunden wie zwei Luftballons, nur ohne Helium. Wir tanzen umeinander her, weil wir wissen, was passieren wird. Du lächelst. Ich spüre, wie meine Schulterblätter deine Hände berühren oder andersherum, wer kann da schon so sicher sein? Es verschmilzen Bewegungen ineinander wie kleine Wellen am Strand und die Kieselsteine zwischen deinen Zähnen kann ich fühlen, kann ich sehen, deine Fingerspitzen. Wie Kieselsteine in den einen Arm entlang und herunter. Ja, man kennt das, was ich meine. Wie es kribbelt, wie du kitzelnd mit den Fingerspitzen am Hals verweilst. Und du schaust und entdeckst und was du da tust, ja, das fühle ich. Nur so leicht wie Pflaumen im Gefieder, ich lächle. Wenn man den Zeigefinger vor sich nimmt und gerade vor sich hält, ihn anschaut und die Augen schließt und dann langsam, ganz langsam die Wange herabstreicht, dann ist das Gebärdensprache und Teil der Frage, wie du heißt. Wäre ja auch schade, wenn man das zwischendurch vergisst im ganzen Fingerspitzengefühl und es trägt unseren Namen auf unser beider Zungen. Ich bin mit deinem Zeigefinger und deiner Wange umschlungen. Ich sage deinen Namen, damit du ihn nicht verlierst. Es verschmilzen Bewegungen ineinander, wie kleine Wellen am Strand. Und die Kieselsteine zwischen deinen Zähnen, die kann ich fühlen, die kann ich sehen. Deine Fingerspitzen, wie Kieselsteine die Wange entlang und herunter. Du lächelst. Ich spüre, wie meine Hände sich wärmen am Tee, über den wir gerade reden, während er kalt wird. Meine Zeigefingerspitze wickelt den Teebeutelstrick geschickt um sich selbst, bis die andere Hand gebraucht wird, um zu helfen, sich daraus zu lösen. Du sagst nichts und ich schweige. Du sitzt nicht und ich stehe, wir tanzen umeinander umher und ich spüre, wie du gehst. Ja, man kennt das, was ich meine, wie es kribbelt in den Fingerspitzen, wie es brennt, wie du kitzel, mit einem Wort versuchst, aus mir zu ziehen, was ich gar nicht sagen will. Und was du da tust, das fühle ich. Ja, nur so leicht wie Steine im Gefieder, wie spitze Kieselsteine zwischen meinen Zähnen am Strand. Ja, die kann ich fühlen, die kann ich sehen, deine Fingerspitzen wie Kieselsteine den einen Satz entlang und herunter. Ich sage deinen Namen. Wäre ja auch schade, wenn man ihn zwischendurch vergisst im ganzen Fingerspitzengefühl und es trägt uns Namen auf unser beider Zungen. Wir nehmen sie und werfen sie gegenseitig in unsere Köpfe, laut und leise, sprudelnd wie die großen Wellen am Strand. Du sagst meinen Namen, damit du ihn nicht verlierst. Und du drehst dich um und gehst. Ich sage deinen Namen, damit ich ihn nicht verliere und es kribbelt in den Fingerspitzen. Ich verstecke mein Gesicht zwischen Kissen und Federn. Alles betäubt und ich frage mich, warum sich das so anfühlt, warum zerfrisst und zersetzt und ausspuckt und liegen lässt. Ich trage deinen Namen oder dein Name trägt mich und meine Fingerspitzen sind taub geworden. Vielen Dank, das zu Beginn.